Elon Musk hat die Welt einmal mehr mit einer bahnbrechenden Enthüllung schockiert. Tesla entwickelt einen wasserstoffbetriebenen Wassermotor. Dieser unerwartete Durchbruch hat Branchenexperten sprachlos gemacht und könnte die Zukunft von Elektrofahrzeugen neu definieren. Wenn diese Innovation in die Tesla-Produktpalette für 2025 integriert wird, einschließlich des mit Spannung erwarteten Model Q, des robusten Wohnmobils und des Semi für den gewerblichen Einsatz, könnte sie die Reichweitenangst ein für alle Mal beseitigen. Aber was bedeutet das für Besitzer von Elektroautos und alle, die noch mit dem Gedanken spielen? Umzusteigen? Wird es sich auf den Wert der aktuellen Tesla-Modelle auswirken? Im heutigen Video erfahren Sie alles, was Sie wissen müssen. Was macht den Wassermotor von Tesla so revolutionär? Der jüngste Durchbruch von Tesla ist nicht nur eine weitere Innovation, sondern ein völliger Wandel in der Haltung von Elon Musk zur Wasserstofftechnologie. Musk, der lange Zeit für seine Skepsis gegenüber Wasserstoff als Kraftstoffquelle bekannt war, hat nun die Branche überrascht, indem er Teslas fortschrittlichen Wasserstoffmotor mit einem hochmodernen Wassereinspritzsystem vorstellte. Dies ist eine der unerwartetsten Wendungen, die Tesla bisher vollzogen hat. Insider sprechen von einem Wendepunkt für die Zukunft des nachhaltigen Verkehrs. Teslas neues wasserstoffbetriebenes System scheint auf der revolutionären Arbeit des österreichischen Unternehmens AVL Racetech und des ungarischen Hamda-Labors aufzubauen, die erfolgreich einen Hochleistungs-Wasserstoff-Verbrennungsmotor mit Wassereinspritzung entwickelt haben. Dieser Fortschritt kommt zu einer Zeit, in der die weltweiten Investitionen in die Wasserstoffenergie sprunghaft ansteigen. Wood Mackenzie berichtet, dass wasserstoffbezogene Projekte bis Ende 2022 eine Produktionskapazität von 11,1 Millionen Tonnen erreichen werden. Wobei allein auf Spanien 20% der neuen Wasserstoffprojekte Anfang 2022 entfallen. Was Tesla jedoch von anderen unterscheidet, ist die Art und Weise, wie das Unternehmen die traditionellen Leistungsbeschränkungen von Wasserstoff überwindet. Der Prototyp des Unternehmens mit dem doppelten H-Motor ist nicht wie herkömmliche wasserstoffbetriebene Autos auf Brennstoffzellen zur Stromerzeugung angewiesen. Stattdessen wird der Wasserstoff direkt in einem modifizierten Verbrennungsmotor verbrannt, wobei das fortschrittliche Wassereinspritzsystem eine noch nie dagewesene Leistung freisetzt. Diese Innovation übertrifft nicht nur bisherige Rekorde im Bereich des Wasserstoffantriebs, sondern positioniert den Wasserstoffmotor von Tesla auch als ernsthaften Konkurrenten, sowohl für batterieelektrische Fahrzeuge als auch für herkömmliche Verbrennungsmotoren. Die Auswirkungen gehen über Personenkraftwagen hinaus. Mit seiner bemerkenswerten Leistungsdichte und Effizienz könnte der Wasserstoffmotor von Tesla einen Durchbruch für Hochleistungsanwendungen, einschließlich des Motorsports, bedeuten, ein Bereich, in dem reine Elektrofahrzeuge bisher Schwierigkeiten hatten, Hochgeschwindigkeitsleistungen über lange Zeiträume aufrechtzuerhalten. Mit der Lösung einer der größten Herausforderungen der Wasserstoffverbrennung hat Tesla möglicherweise gerade die Zukunft der sauberen, leistungsstarken Mobilität neu definiert. Bei herkömmlichen Port Fuel Injection Systemen, PFI, wird Wasser in den Lufteinlass des Motors eingeleitet, um eine vorzeitige Zündung zu verhindern, die Bauteile beschädigen könnte, und gleichzeitig ein chemisch präziseres Verbrennungsverhältnis mit einem relativ festen Kraftstoff-Luft-Gemisch zu erreichen. Diese Innovation geht direkt auf die inhärenten Beschränkungen von Magerverbrennungsmotoren ein, die von den Wettbewerbern nur mühsam überwunden werden konnten. Ohne entsprechendes Management führt eine Vorzündung zu gefährlichen Zylinderdrücken, die den Motor beschädigen können. Das Wassereinspritzsystem kühlt den Verbrennungsraum und verhindert eine unerwünschte Verbrennung, sodass der Motor seine beeindruckende Leistung bei gleichbleibender Stabilität sicher erbringen kann. Ein weiterer Vorteil der Wasserstoffverbrennung ist ihr Umweltprofil. Das einzige Nebenprodukt ist Wasser, was es zu einer wirklich sauberen Energielösung macht. Die beeindruckenden Ergebnisse sprechen für sich. Der 2-Liter Wasserstoffmotor erzeugt zwischen 3000 und 4000 Umdrehungen pro Minute beachtliche 410 PS und 500 Nm Drehmoment und erreicht damit eine spezifische Leistungsdichte von etwa 205 PS pro Liter, 150 Kilowatt pro Liter. Auf der Grundlage umfangreicher Praxistests hat AVL zuversichtlich erklärt, dass ein solcher Motor in erstklassigen Rennwettbewerben konkurrenzfähig ist. Die Ergebnisse unseres H2-Rennmotors bestätigen, dass wir mit dieser Technologie ein äußerst wettbewerbsfähiges Paket liefern können,
sagte Ellen Lohr, AWL-Motorsport-Direktorin und ehemalige Profi-Rennfahrerin, die auch das Ziel des Unternehmens betonte, den Motorsport der Nachhaltigkeit näher zu bringen. Wasserstoffverbrennungsmotoren bieten nicht nur für den Rennsport Vorteile. Sie könnten möglicherweise den Übergang zu emissionsfreien Fahrzeugen erleichtern. Dies ist ein bedeutender Fortschritt für das einfachste und am häufigsten vorkommende chemische Element auf der Erde in der Welt des Automobils. Für Wasserstoffenthusiasten ist die Entwicklung spezieller Wasserstoffautobahnen, die es bald geben wird, ein weiterer spannender Meilenstein in dieser Verkehrsrevolution. Der Traum von Motoren, die ohne fossile Brennstoffe auskommen, besteht schon seit den Anfängen der Verbrennungsmotoren. Jetzt hat die Wasserstoffverbrennungstechnologie diesen Traum Wirklichkeit werden lassen. AWL Racetech hat vor kurzem mehrere Rekorde mit ihrem Wasserstoffmotor aufgestellt, der 400 PS bei 6500 Umdrehungen pro Minute leistet. Eine historische Leistung für diese Technologie. Wenn Teslas Wassermotor die Reichweite eines Elektroautos auf über 600 Meilen erhöhen kann, würde das Ihre Reichweitenangst beseitigen? 1 Kommentar für Ja, 2 für Nein. Ich verbringe unzählige Stunden damit. Patent. Lex und Elons Tweets zu durchforsten, damit sie das nicht tun müssen. Während andere schlafen, verbinde ich die Punkte und sorge dafür, dass sie die genauesten und aktuellsten Tesla-Nachrichten erhalten. Aber die Sache ist die, YouTube zeigt dir nicht immer meine Videos. Der Algorithmus bevorzugt sie. Wenn du also Tesla liebst, wenn du der Zeit voraus sein willst und wenn du nicht eines Tages aufwachen und feststellen willst, dass du die größte EV-Revolution verpasst hast, dann drücke jetzt den Abo-Button. Denn in der Welt von Tesla kann ein Update alles verändern. Wie wird der Wassermotor die Fahrzeuge von Tesla im Jahr 2025 verändern? Die revolutionäre Wassermotorentechnologie von Tesla stellt einen Quantensprung im Vergleich zu den derzeitigen elektrischen Antriebssystemen dar und bietet Leistungskennzahlen, die die Industriestandards für die gesamte Produktreihe 2025 neu definieren könnten. Das Model Y Juniper, das derzeit mit einem Zweimotorensystem ausgestattet ist, das 456 PS und ein Drehmoment von 497 Pfund erzeugt, könnte mit dem Wasserstoff-Elektrohybrid-System auf über 520 PS und über 550 Pfund ansteigen. Diese Leistungssteigerung um 14% und die Verbesserung des Drehmoments um 10,7% würde die Zeit von 0 auf 100 km von derzeit 3,5 Sekunden auf ca. 2,8 Sekunden verkürzen und ihn damit in die Nähe eines Supersportwagens rücken, ohne seine praktische Crossover-Form zu verlieren. Noch beeindruckender ist, dass das aktuelle Model Y etwa 18 bis 24 Monate benötigt, bevor die Batterie 5% ihrer Leistung verliert. Erste Tests deuten darauf hin, dass das Wasserstoff-Hybridsystem diese Zeitspanne auf 36 bis 48 Monate verlängern könnte, was die Lebensdauer der Batterie effektiv verdoppelt. Für das Model 3, das meistverkaufte Fahrzeug von Tesla, wäre die Veränderung ebenso dramatisch. Die Langstreckenvariante erreicht derzeit eine Leistung von 175 Kilowatt bei einem Verbrauch von 25 Kilowattstunden pro 100 Meilen. Mit dem Wassermotorsystem könnte die Leistung auf etwa 200 Kilowatt erhöht und der Verbrauch auf etwa 20 Kilowattstunden pro 100 Meilen gesenkt werden, was einer Effizienzsteigerung von 14,3% entspricht und die Reichweite von 358 Meilen auf über 410 Meilen mit einer einzigen Ladung erhöhen würde. Damit läge es deutlich vor direkten Konkurrenten wie dem BMW i4 eDrive 40, 301 Meilen, und dem Polestar 2 Long Range, 270 Meilen. Das derzeitige Wärmemanagementsystem des Model 3 arbeitet optimal zwischen 20 und 35 Grad Celsius. Aber die Wassereinspritzung würde diesen Bereich auf 10 bis 45 Grad Celsius erweitern und damit die Leistung bei extremen Wetterbedingungen erheblich verbessern. Eine bekannte Schwäche herkömmlicher Elektrofahrzeuge. Das kommende Model Q wird enorm von der Wassermotortechnologie profitieren. Durch den Einsatz eines kleineren 45 Kilowattstunden Batteriepakets, das durch ein 100 Kilowatt Wasserstoffsystem ergänzt wird, könnte das Model Q eine Reichweite von mehr als 350 Meilen erreichen und dabei einen Grundpreis von unter 25.000 haben, verglichen mit der Reichweite des Chevrolet Bolt von 259 Meilen bei 26.500 RT.
Die prognostizierte Leistung des Model Q von 250 PS würde die Leistung von Konkurrenten wie dem Nissan Leaf 147 PS und dem Hyundai Kona Electric an 201 PS deutlich übertreffen und eine Zeit von 0 auf 100 km/h von ca. 5,2 Sekunden ermöglichen, im Gegensatz zu deren Zeiten von über 6,5 Sekunden. Vielleicht am wichtigsten: Während Standard-Elektroautos in dieser Preisklasse in der Regel 7–9 Stunden für eine vollständige Aufladung zu Hause benötigen, kann das wasserstoffunterstützte Model Q seinen Wasserstofftank an speziellen Tankstellen in weniger als 5 Minuten auffüllen und bietet damit einen Komfort, den preisgünstige Elektroautos nie erreicht haben. Der Tesla Semi stellt den Höhepunkt der Anwendung dieser Technologie dar. Der derzeitige rein elektrisch betriebene Semi mit seinem 1000 Kilowattstunden Akkupack hat eine Reichweite von 500 Meilen und verbraucht bei voller Beladung etwa 2 Kilowattstunden pro Meile. Mit dem integrierten Wassermotorsystem könnte der Verbrauch auf 1,6 Kilowattstunden pro Meile sinken, was einer Effizienzsteigerung von 20% entspricht, während die Wasserstoffkomponente eine zusätzliche Reichweite von über 600 Meilen ermöglichen würde. Damit könnte ein voll beladener Semi über 1100 Meilen zwischen den Tankstops zurücklegen, verglichen mit der Reichweite des dieselbetriebenen Freightliner Cascadia, die bei 700 bis 750 Meilen liegt. Das derzeitige Schnellladesystem des Semi benötigt 30 Minuten, um eine 80-prozentige Ladung und eine Reichweite von 400 Meilen zu erreichen, was für Flottenbetreiber erhebliche Ausfallkosten von etwa $70 bis $100 pro Stunde Leerlaufzeit bedeutet. Mit der Wasserstoffbetankung würde sich diese Zeitspanne auf nur 8–10 Minuten für eine vollständige Betankung verkürzen, wodurch Flottenbetreiber pro Tankstopp 35 bis 50 US-Dollar und jährlich bis zu 15.000 bis 2.000 US-Dollar pro LKW an betrieblicher Effizienz einsparen könnten. Wie hat Elon Musk seine strategische Ausrichtung geändert? Elon Musks dramatischer Schwenk zur Wasserstofftechnologie stellt die vielleicht bedeutendste strategische Wende in der 20-jährigen Geschichte von Tesla dar. Noch im Januar 2023 bezeichnete Musk Wasserstoff-Brennstoffzellen während der Tesla-Gewinnbenachrichtigung für das 4. Quartal als unglaublich dumm, nervtötend und, was am denkwürdigsten ist, als Idioten. Seine langjährige Kritik bezog sich auf die Ineffizienz von Wasserstoff. Er führte an, dass herkömmliche Wasserstoffproduktions- und Brennstoffzellensysteme mit einem Wirkungsgrad von etwa 30% arbeiten, während der Wirkungsgrad von batteriebetriebenen Elektrofahrzeugen bei 75–90% liegt. Branchenanalysten sind der Meinung, dass Tesla sein elektrisches Fundament nicht aufgibt, sondern vielmehr einen revolutionären Hybridansatz entwickelt, der die Konkurrenten überrumpeln könnte, insbesondere Toyota, das seit 2015 über $7,2 Milliarden in die Wasserstofftechnologie investiert hat. Während das Wasserstoff-Brennstoffzellenfahrzeug Mirai von Toyota reinen Wasserstoff benötigt und nur 152 PS mit einer Reichweite von 402 Meilen zu einem Startpreis von $4.500 erreicht, könnte Teslas Hybridsystem mit Wassermotor zu einem vergleichbaren Preis mehr als 500 PS mit einer Reichweite von mehr als 600 Meilen liefern. Toyotas Wasserstoffproduktionsmethode kostet derzeit etwa $10 bis $15 pro Kilogramm, was $5 bis $7,5 pro Gallone Benzin und Energiegehalt entspricht, während Teslas neues System Berichten zufolge sowohl mit reinem Wasserstoff als auch mit Wasserstoff, der durch einen Elektrolyseprozess an Bord aus Wasser extrahiert wird, betrieben werden könnte, was die Betriebskosten im Vergleich zu Toyotas Ansatz um 30 bis 40% senken könnte. Das strategische Genie hinter Teslas Schritt wird deutlicher, wenn man sich die breitere Wettbewerbslandschaft ansieht. Während Tesla den Markt für Elektroautos mit einem Marktanteil von 53,4% im Jahr 2024 dominiert hat, hat sich in den letzten Quartalen gezeigt, dass diese Dominanz erodiert, da ältere Autohersteller überzeugende Elektroauto-Optionen einführen. In der Zwischenzeit hat Toyota 5.680 Patente für Wasserstoff-Brennstoffzellen erhalten, 3,5 Mal mehr als Tesla mit seinen 1.628 Patenten für Elektrofahrzeuge.
was dem Unternehmen einen potenziellen Vorteil in der nächsten Phase des sauberen Verkehrs verschafft. Durch die Entwicklung eines hybriden wasserstoffelektrischen Systems, das die Vorteile beider Technologien nutzt, könnte Tesla Toyotas Patentvorteil zunichte machen und gleichzeitig seine Führungsposition in der Batterietechnologie behaupten. Branchenexperten gehen davon aus, dass dieser hybride Ansatz die Materialkosten für Batterien bei Tesla um etwa 25–30% pro Fahrzeug senken könnte, was eine Einsparung von etwa 3.500–4.000 US-Dollar gegenüber den derzeitigen Herstellungskosten bedeuten würde und gleichzeitig eine strategische Absicherung gegen kritische Unterbrechungen in der Mineralienlieferkette darstellt, die Elektrofahrzeugindustrie geplagt haben. Da China etwa 80% der weltweiten Verarbeitungskapazitäten für Batteriematerialien, aber nur 20% der Infrastruktur für die Wasserstoffproduktion kontrolliert, verringert Teslas Diversifizierung seine geopolitische Anfälligkeit und ermöglicht gleichzeitig einen schnelleren Produktionsaufbau, um sein ehrgeiziges Ziel von 20 Millionen Fahrzeugen pro Jahr bis 2030 zu erreichen. Der Wassermotor von Tesla könnte die Zukunft des sauberen Verkehrs neu gestalten. Wenn die Technologie hält, was sie verspricht, könnten wir eine neue Ära erleben, in der wasserstoffbetriebene Fahrzeuge sowohl mit herkömmlichen Elektroautos als auch mit gasbetriebenen Fahrzeugen konkurrieren. Aber denken Sie daran, dass Tesla sich beeilen muss, denn auch andere Wettbewerber forschen in diesem Bereich. Toyota, Pionier der Wasserstoffmotorentechnologie. Toyota ist einer der Pioniere und einer der beharrlichsten Entwickler der Wasserstofftechnologie. Nicht nur mit Wasserstoff-Brennstoffzellenfahrzeugen, sondern auch mit Verbrennungsmotoren, die Wasserstoff direkt nutzen. Der Toyota Mirai ist der deutlichste Beweis für den Ehrgeiz des Unternehmens, die Wasserstofftechnologie zu entwickeln. Der Mirai, der 2014 auf den Markt kam, ist eines der ersten Nutzfahrzeuge der Welt, das mit Wasserstoff-Brennstoffzellen betrieben wird, einer potenziellen Alternative zu reinen Elektrofahrzeugen, BEVs. Das Fahrzeug wandelt Wasserstoff durch eine chemische Reaktion mit Luftsauerstoff in Elektrizität um, wobei als einziges Nebenprodukt Wasser entsteht, was dazu beiträgt, CO2-Emissionen vollständig zu vermeiden. Das Brennstoffzellensystem des neuen Mirai ist nicht nur kompakter, sondern auch effizienter und trägt dazu bei, die Reichweite auf rund 650 Kilometer zu erhöhen, verglichen mit den 500 Kilometer der vorherigen Generation. Die Optimierung des Fahrgestells trägt außerdem dazu bei, dass der Mirai einen niedrigeren Schwerpunkt hat, was ein stabileres und angenehmeres Fahrerlebnis ermöglicht. Ein weiterer bemerkenswerter Punkt ist, dass es Toyota gelungen ist, die Kosten für die Brennstoffzellenproduktion zu senken, was den Mirai erschwinglicher macht als zuvor, auch wenn sie immer noch höher sind als bei herkömmlichen Elektrofahrzeugen. Toyota ist sich bewusst, dass die Entwicklung von Wasserstofffahrzeugen allein nicht ausreicht, um eine praktikable Lösung zu finden. Das Unternehmen hat mit vielen Energieunternehmen und Regierungen zusammengearbeitet, um eine Betankungsinfrastruktur aufzubauen, die ein wichtiger Faktor für den Erfolg von Wasserstofffahrzeugen in der Zukunft ist. Toyota hat sich nicht nur auf Personenkraftwagen konzentriert, sondern auch die Anwendung von Wasserstoff auf Nutzfahrzeuge ausgeweitet. Das Unternehmen hat mit Kenworth zusammengearbeitet, um schwere Lastwagen zu entwickeln, die mit Wasserstoff-Brennstoffzellen angetrieben werden und dazu beitragen, die Emissionen im Fernverkehr zu reduzieren. Die Wasserstoffbusse von Toyota werden in vielen Städten auf der ganzen Welt eingesetzt und bieten eine emissionsfreie Lösung für den öffentlichen Nahverkehr. Neben dem Transportwesen erforscht Toyota auch die Anwendung der Wasserstofftechnologie in der Luftfahrt und der Schwerindustrie. Das Unternehmen ist davon überzeugt, dass Wasserstoff nicht nur ein Kraftstoff für Privatfahrzeuge ist, sondern auch eine wichtige Rolle bei der Ablösung fossiler Brennstoffe in vielen anderen Branchen spielen kann. Obwohl Elektrofahrzeuge den Wettlauf um die Reduzierung der Emissionen dominieren, hält Toyota an seiner Entwicklungsstrategie für Wasserstoff fest. Das Unternehmen ist davon überzeugt, dass Elektrofahrzeuge nicht die einzige Lösung sind und dass Wasserstoff in Zukunft eine wichtige Option sein kann, insbesondere für Fahrzeuge, die eine große Reichweite, schnelle Betankungsgeschwindigkeiten und die Fähigkeit zum Betrieb unter rauen Bedingungen benötigen. Der vor uns liegende Weg ist jedoch noch mit vielen Herausforderungen verbunden. Die Infrastruktur für Wasserstofftankstellen ist noch begrenzt. Die Produktionskosten sind noch hoch und die Technologie muss noch verbessert werden, um eine optimale Leistung zu erzielen.
Mit starken Investitionen und einer langfristigen Strategie macht Toyota Wasserstoff jedoch allmählich zu einer praktischen Lösung. Nicht nur für die Automobilindustrie, sondern auch für das globale Ökosystem der nachhaltigen Energie. BMW neue Richtung mit iX5 Hydrogen. BMW gehört zu den deutschen Automobilherstellern, die Pionierarbeit bei der Erforschung und Entwicklung der Wasserstofftechnologie als ergänzende Lösung zu reinen Elektrofahrzeugen leisten. BMW hat sich der Diversifizierung sauberer Energieoptionen verschrieben und stark in die Wasserstoff-Brennstoffzellentechnologie investiert. Der BMW iX5 Hydrogen ist eine der herausragenden Leistungen des Unternehmens auf diesem Gebiet. Der BMW iX5 Hydrogen ist eine spezielle Version der X5 SUV-Baureihe. Anstelle eines Benzinmotors oder eines rein elektrischen Antriebsstrangs ist das Fahrzeug mit einem fortschrittlichen Wasserstoff-Brennstoffzellensystem ausgestattet. Dies ist das Ergebnis einer Zusammenarbeit zwischen BMW und Toyota. Bei der BMW die Vorteile der von Toyota entwickelten Brennstoffzellentechnologie nutzt und sie mit dem eigenen Elektroantrieb kombiniert, um eine optimale Lösung zu schaffen. Das Brennstoffzellensystem des iX5 Hydrogen kann eine maximale Leistung von 374 Pferdestärken erzeugen und bietet damit ein kraftvolles Fahrerlebnis, das dem herkömmlicher SUVs mit Verbrennungsmotor in nichts nachsteht. Darüber hinaus ist das Fahrzeug mit 2 Hochdruck-Wasserstofftanks ausgestattet, die die Reichweite unter realen Bedingungen auf etwa 500 Kilometer erhöhen und in nur 3 bis 5 Minuten vollgetankt werden können. Ein großer Vorteil im Vergleich zur Ladezeit von reinen Elektrofahrzeugen. Ein bemerkenswerter Punkt des iX5 Hydrogen ist, dass BMW nicht nur auf Praktikabilität setzt, sondern auch den luxuriösen Designstil und das Fahrgefühl des Unternehmens beibehält. Das macht den iX5 Hydrogen nicht nur zu einem Technologietestfahrzeug, sondern auch zu einem Produkt, das selbst im Vergleich zu anderen High-End-SUVs Kunden anziehen kann. Wie Toyota konzentriert sich auch BMW nicht nur auf die Entwicklung von Wasserstofffahrzeugen, sondern strebt auch ein nachhaltigeres Energieökosystem an. Das Unternehmen hat in die Forschung zur Herstellung von grünem Wasserstoff investiert. Wasserstoff, der aus erneuerbaren Energiequellen wie Sonnen- und Windenergie und nicht aus fossilen Brennstoffen gewonnen wird. Dies reduziert die CO2-Emissionen bei der Kraftstoffherstellung erheblich und trägt zu einer wirklich umweltfreundlichen Lieferkette bei. Darüber hinaus ist BMW an einer Reihe von Kooperationsprojekten beteiligt, die auf den Ausbau des Wasserstofftankstellennetzes abzielen. Das Unternehmen hat mit Partnern wie Shell und Air Liquide zusammengearbeitet, um Wasserstofftankstellen in Europa zu entwickeln, insbesondere in Deutschland, wo die Regierung diese Technologie stark unterstützt. Damit Wasserstofffahrzeuge wirklich populär werden, müssen jedoch große Fortschritte beim Ausbau des Tankstellennetzes und bei der Senkung der Produktionskosten gemacht werden. BMW ist bereit für diese Zukunft. Aber die Frage ist, ob die Welt mit dem Tempo der technologischen Entwicklung mithalten kann. Mercedes-Benz. Zurück mit dem GLC F-Cell. Mercedes-Benz hat große Fortschritte in der Wasserstofftechnologie gemacht. Insbesondere mit dem GLC F-Cell, einem Hybrid-SUV, der eine Wasserstoff-Brennstoffzelle und ein Plug-in-Elektrofahrzeug, PHEV, kombiniert. Dieses Modell steht für die Bemühungen des Unternehmens, 2 fortschrittliche Technologien zu einer umweltfreundlichen Lösung zu kombinieren. Der GLC F-Cell kann nicht nur mit Wasserstoff betrieben, sondern auch direkt an einer externen Quelle aufgeladen werden, was zu einer höheren Flexibilität bei der Nutzung beiträgt. Aufgrund des unzureichenden Ausbaus der Infrastruktur für Wasserstofftankstellen musste Mercedes-Benz jedoch die Pläne für den Ausbau dieser Fahrzeugreihe aussetzen und konzentriert seine Ressourcen stattdessen auf praktischere Anwendungen der Wasserstofftechnologie. Mercedes-Benz hat jedoch seine Ambitionen in Bezug auf Wasserstoff nicht aufgegeben, insbesondere im Bereich der Nutzfahrzeuge. Die Muttergesellschaft Daimler arbeitet zusammen mit Volvo an der Entwicklung von wasserstoffbetriebenen Lkw, um ein nachhaltiges Transportsystem für die Zukunft zu schaffen. Mit einem Plan für die Kommerzialisierung im Jahr 2030 wollen die beiden Gruppen Wasserstoff-Lkw entwickeln, die mit hoher Effizienz über lange Strecken fahren können und gleichzeitig die Emissionen im Schwerlastverkehr minimieren. Darüber hinaus erforscht und testet Daimler Truck auch Prototypen von Wasserstoff-Brennstoffzellen, Lkw, darunter den Mercedes-Benz Gen E2 Truck.
Dieses Modell soll direkt mit Elektro-Lkw konkurrieren, hat aber Vorteile bei der Reichweite und der deutlich kürzeren Betankungszeit. Nach Ansicht von Experten können Wasserstoff-Lkw eine optimale Lösung für die Logistikbranche darstellen, insbesondere in Gebieten mit hohem Transportbedarf und großen Entfernungen. Wenn der Plan zum Aufbau einer Wasserstoff-Tankstelleninfrastruktur vorangetrieben wird, kann diese Technologie im nächsten Jahrzehnt eine der Hauptrichtungen von Mercedes-Benz werden. Was halten Sie von dieser neuen Technologie? Ist dies der Durchbruch, der Wasserstoff endlich in den Mainstream bringt? Würden Sie einen Tesla oder etwas anderes kaufen? Lassen Sie uns in den Kommentaren wissen, was Sie denken. Vergessen Sie nicht, dieses Video zu liken und zu abonnieren, um über die neuesten Innovationen von Tesla auf dem Laufenden zu bleiben. Auf Wiedersehen und bis bald.